Bäääää! Nein, hab ich sie jetzt noch gaunt? Boah, Gott sei Dank, Gott sei Dank. Robin! Ja genau! Genau, spring auf den Abgrund und töte dich, danke! Würde ich gerne mal wissen, ich leuchte. Wenn ich leuchte, ich probier mal was. Kann das vielleicht sein Jetzt leuchte ich nicht mehr Wenn ich leuchte Dann diese Fähigkeit einsetze Nicht die Die mit den Laufen Dass ich dann Äh Eine Fähigkeit machen kann Ah, wir können ja auch A und B drücken Stimmt ja Stimmt, die habe ich ganz vergessen Seht ihr mal, wie dumm und vergesse ich nicht aber bin Dann, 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 dann Dann, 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 dann Dann, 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 dann Proffe Nein Ja Nein, schon Jetzt bin ich echt verarscht Ich wollte gerade sagen Erstmal ein Tritt in die Eier und Yeah Schön vorher angeben Das war aber auch assi, Mann Nach dem dritten Versuch haben wir ihn geschafft Das war der zweite, Leute Das war der zweite So Robin Ich hab Ich weiß den Namen jetzt wieder Robin Ja, schönes Level wieder So Bam Erstmal Robin fett in die Eier treten Hey, geht weg Ihr Scheißbienen Alter Alter Boah, guck mal das Gesicht oben bei Sanji an Los Hey Die wirft mich mit ihrem Hut ab Hut ab Robin Robin Hör auf mich zu befummeln Bam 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 Hey Jetzt trägt sie mich auch noch Nett von dir gemeint Aber ich will nicht getragen werden Ich hüpfe einfach mal auf den Kopf rum Hey Lass mich los Lass mich los Einfach, lass mich los Bäm Zack Tschüss, Robin Was haben wir hier Schönes in den Kisten Eine Bombe Bombe ist, Bomben sind nicht schön Noch eine Bombe Ja Spreng mich in die Luft Nicht zu Alter, nein Nicht ich, nicht ich Ich meinte nicht mich Soll es mich nicht in die Luft bringen Sondern dich Ganz viele Sachen Ganz viele Sachen Ja, boah Ich hab Robin voll weit weggekickt Wie geil ist das einfach Nein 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 Sie leuchtet Sie hat gerade geleuchtet Robin Ein Schwert Halt, stopp Es ist Obst im Haus Wubububububub Genau Springen wir runter Bäm Nein Habe ich sie jetzt noch geohnt Boah, Gott sei Dank Gott sei Dank Robin Ja, genau Genau Springen wir auf den Abgrund Und töten wir Danke Ich versteh die Wieso springt die in den Abgrund Wollte nicht Wollte nicht von mir verkloppt werden Genau So Gegner Nummer 4 Zorro Okay Los, Zorro Wir kämpfen mal eine Runde Ja Yeah Wow Komm her Du Sack Es brennt, es brennt Feuerwehr, kommt schnell Nein, geh weg Ja Ja Ja, genau Gut Ja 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 Okay Ne, ich check nicht wie ich so eine Fähigkeit machen kann Wie die manchmal machen Vielleicht das gedrückt halten Hä Was ist denn das? Was ist denn das? Nein Nein Und über ihn bin ich gehüpft, bin ich Bekloppt Ja, verkloppt noch nicht Bäh, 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 bäh Zack, geil Komm her So Ich war eigentlich immer zu faul, um ein neues Video zu drehen Also von One Piece Wisst ihr, was ich cool finde? Dass jedes Let's Play eigentlich gerne von mir geguckt wird Und aus dem Grund mache ich wirklich sehr gerne LPs Und so weiter und so Weil Das freut einen doch schon Dass da so viele Leute hinter einem stehen Du Penis So Jetzt werden wir ihn erschlagen Nein Komm, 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 los Ja, jetzt, jetzt, jetzt Sauber, sauber Sauber Nein Lass mich das doch mal machen Du gemeiner Ich konnte doch irgendwie abwenden, ne Ich hab so vergessen Oh je Die Fähigkeit macht dann ja gar nicht tot, okay Jetzt mach ich ihn aber tot Ja, wenn ich nicht ins Feuer laufen würde Okay Dann sitzt ja wer drin, lol Das ist ja jetzt erst Krank Komm her, sauber, los Komm Bam Er entwischt mir, er entwischt mir, Leute Er entwischt mir So, komm her Bdamn Ich will ihn dann einfach töten Ja, wir haben ihn getroffen Ja, cool, wir haben ihn getötet Ich freue mich, wenn ich an jemanden töte Voll krass, man Ah Genau, jetzt lag es Und jetzt kommen wir einfach mal zum nächsten und zum letzten Das wäre Weiß ich nicht, ich kenne den auf jeden Fall Die Map ist auf jeden Fall ziemlich neu. Jetzt guckt euch die mal an, wie cool. Coole Map. Gefällt mir. Gift Pils. Erinnert mich an Pokémon. Ja, komm. Geh weg. Nein. Nicht die ganze Zeit ins Feuer. Man spielt nicht mit dem Feuer, Sanji. Nein. Geh weg. Böse. Nein, geh weg. Er ist ein Sandbändiger. Hey, was suchst du in One Piece? Geh lieber zu Avatar. Da kannst du genug Sandbändigen oder mit Dreck werfen. So. Oh, geil. Was war das für eine Fähigkeit? Okay, cool. Hey. Hey. Oh mein Gott. Er hat sich aufgelöst. Wie gemein du einfach bist. Haia. Ja, genau. Spring einfach rein. Und ich spring dir gleich hinterher, oder? Nö, doch nicht. Glück gehabt. Nein. Geh weg. Hilfe. Ermetzelt mich nieder. Hey. Okay, okay, okay. Nein, nein, nein. Boah. Genau, gib Schutschild. In den Abgrund mit dir. Nein, nein. Boah, Gott sei Dank. Und er fliegt wieder in den Abgrund. Wie episch ist das? Und wegtreten. Und dann nochmal eben ein bisschen rumwirbeln. Wee. Ich will, dass du in den Abgrund gehst. Bäh, bäh, bäh. Flick in die Luft. Nein, jetzt fliege ich in die Luft. Scheiße. So, geh mal wieder in den Abgrund. So, ja. Nein. Okay. Oh je. Das geht dir aber ab. Das geht dir aber ab. Alter. Eine Laterne. Nein. Nein. Du bist gemein. Weißt du was? Nein, ein Bienennest. Geh weg. Geh weg. Geh weg. Danke. Genau. Genau. In den Abgrund. Geh mit dir in den Abgrund. Nein. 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 Scheiße. Scheiße. Bin ich jetzt verreckt? Ne, bin ich nicht. Lol, was hab ich... Hä? Was hab ich... Was hab ich... Ich hab gar nichts gedrückt. Ich will mich eigentlich verarschen. Jetzt macht er es auch noch. Ich hab gar nichts gedrückt. Ich bin mal durch die Gegend gelaufen. Auf einmal konnte ich das machen. Ich weiß nicht mal warum. Ja, töte mich halt. Kämpfen wir halt nochmal gegen ihn. Penis. Das war gemein. Lose. Oh. Jetzt hab ich verloren. Wetten, du freust dich gerade ganz doll. Und oh. Ja, also... Ich find's ganz traurig, dass ich verloren hab. Ja, eigentlich find ich's doch schon scheiße. Jetzt muss ich nochmal gegen ihn kämpfen, Mann. Ich hab noch zwei Herzen. Eigentlich ganz schön sparsam. Also, äh... Wer nicht sparsam, sondern großzügig mit den Herzen. Das geht eigentlich. Genau, was mach ich denn da? Spring erstmal 10 Meter entfernt, äh, irgendwo, ne? Ich hab... Alter, willst du mich verarschen? Häh, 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 häh. Er diss mich hier erstmal. Sind hier auch noch die scheiß Westen. Ich hab nur noch... Ja, ich hab nur noch Hälfte Leben. Genau. Genau. Ey, ich verliere doch schon wieder. Ich kann ja gar nicht mehr gewinnen. So, geh mal die Wand knutschen, mein Freund. Nein. Halt, stopp. Bäm. So, jetzt. Komm, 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 komm. Bäm. Sauber. Sauber. Nein. Und nochmal. Bäm, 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 bäm. Zack. Sauber, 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 sauber. Weiter, weiter, weiter. Nein! Boah, Gott sei Dank. Danke für die Rettung. Ich rette dich aber nicht. Kannst du vergessen. Kannst du schön essen, ordentlich. Da unten schmoren. Alter. Meine Fresse. Geht doch nicht ab hier so. So, ja, ja. Haben wir ihn erledigt. Wehe. Oh, Gott sei Dank. So, komm, sterbe. Sterbe, sterbe. Sterbe. Danke für die Rettung. Er rettet mich aber immer. Er ist mein Held. Er ist mein Held. Nein, nein, nein. Haben wir ihn gefisstet? Nein, haben wir nicht. Wir müssen ihn fissen. Geh sterben, geh sterben. Geh einfach nur sterben, Mann. Geh sterben. Geh sterben, verdammte Scheiße. Ja. Ja. Ja, wir haben ihn vollgetreten. Oh, Gott sei Dank, Mann. Oh. Noch mal gegen die Nene, die nicht kämpfen wollen. Aber wir haben es geschafft. Wir haben es geschafft. Oh, das ist eine Stimme. Das gucken wir uns eben nur an. Das ist von der Zeichentrick-Serie. Also, da gibt es so ein paar Sachen von den Zeichentrick-Serien. Ne? Im Spiel. Das muss ich mir nicht nochmal anschauen. Das haben wir uns schon in dem letzten Part angeschaut. Ich würde einfach mal sagen, hier an der Stelle. Verabschiede ich mich. Und wir sehen uns im nächsten Part wieder. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Tschüssi, tschüssi.